So ja, probieren wir das mal so. Draußen ist noch kalt. Heute zusammen übrigens. Wie gesagt, draußen ist noch kalt, bin jetzt gerade ein bisschen am Heizen. Es ist einiges gegangen in letzter Zeit, bin aber nicht viel an Hatzen angekommen. Mal schauen, was das Video gibt. Es gibt ein bisschen einen Zusammenschnitt, ein bisschen hin und her und hü und hot. Ich schneide ein bisschen zusammen und sehen wir, was rauskommt. Okay, schön ist, wenn ihr es schaut. Bis nachher. Schnell runtergefallen. Ist rausgefallen. Ups. Aber warum das so? So, ja, das ist ein Sprung tatsächlich. Ich sehe gerade, dass einiges am Laufen ist da. Jetzt schon länger nicht mehr in der Garage gewesen, erkläre ich nachher noch. Köpfe retour gekommen. Und natürlich schön gesprayt. Und von wem hat es gelernt? Von wem hat es gelernt? Vom Lackierer hoffentlich. Es ist wirklich schön geworden. Hat noch andere Teile rum, alles blau lackiert. Ich denke, das ist heute Sache, das Ding zu montieren. Der will den Laufen hören, bin ich sicher. Und das werden wir auch. Alles liegt parat, alles die gleiche Farbe, alles gleiche Blau. Wow! Bring mal ein bisschen Klappband. Nein, ist nicht fett. Nein, Klappband. Fett. Scheiße, ist das Auto weit oben. Jetzt da hinten. So. Wo sind wir? Jetzt spritzt es da ein bisschen drüber ab und das ist die ganz schnell. Drehen. Und jetzt fällt er einfach an. So, etwa so, ja. Oder? Oh, jetzt ist es aber schnell gegangen. Geh gucken.